So, Jammerlappen, jetzt wünsch doch einmal trotz der Corona-Zeit einen schönen Frühling. Schönen Frühling. Naja, Jammerlappen, das geht vielleicht noch ein bisschen fröhlicher. Schönen Frühling euch allen. Naja, Jammerlappen, das ist noch ein bisschen ausbaufähig, noch ein bisschen fröhlicher. Schönen Frühling. Ach, Jammerlappen, vergiss es einfach. Trotz den schönen Frühling. Hab euch lieb.